internationale Gemeinschaft muss die anhaltenden gravierenden Menschenrechtsverletzungen in Chinas uigurischer Region scharf verurteilen und den Weg für Gerechtigkeit und Rechenschaftspflicht ebnen, schreibt Amnesty International gestern in einem offenen Brief an die UNO-Mitgliedstaaten. Weil sie an das Tiananmen-Massaker erinnert, soll eine Skulptur vom Campus der Universität Hongkong entfernt werden. Oppositionelle sorgen sich um die Kunstfreiheit. Protest kommt auch aus Dänemark. Klare Kante gegenüber Russland forderte der ukrainische Präsident mit Blick auf die Annexion der Krim und den Krieg in der Ostukraine. In der gemeinsamen Abschlusserklärung des Gipfels wird Russland offiziell als Konfliktpartei benannt. Das dürfte ebenso wie Selenskys Forderung nach einer Verschärfung der EU-Sanktionen für weitere Missstimmung zwischen der Ukraine und Russland sorgen. In Doha, der Hauptstadt von Katar, hat das jährliche Internationale Sicherheitsforum begonnen, an dem Politiker, Akademiker und Experten aus aller Welt teilnehmen. Dieses Jahr findet das Forum unter dem Thema Internationale Sicherheit zwischen Zusammenarbeit und Wettbewerb statt. Die EU hat 1 Milliarde Euro an Hilfe für die Menschen in Afghanistan angekündigt. Das solle einen größeren humanitären und sozioökonomischen Zusammenbruch abwenden, erklärte Kommissionschefin Ursula von der Leyen. Im Norden Chinas sind bei schweren Überschwemmungen mindestens 15 Menschen ums Leben gekommen. Laut chinesischem Staatsfernsehen sind es die schlimmsten Fluten in einem Herbst in der Region seit Beginn der Wetteraufzeichnungen. Die Notfallpläne von New York City für einen Angriff mit biologischen oder chemischen Waffen werden im Laufe dieses Monats im Rahmen einer Studie der Bundesregierung getestet. Zwischen dem 18. und 29. Oktober werden an 5 verschiedenen Tagen rund 120 Standorte getestet, darunter Parks und unterirdische U-Bahn-Stationen.